Wenn eine Anti-Schnarchschiene für Sie in Frage kommt, wie ist dann da der Ablauf? Als erstes wird es eine Beratung geben, bei einem Zahnarzt oder einer Zahnärztin mit Fachausbildung. Nach der Beratung werden dann Abdrücke genommen von oben und unten und ein spezieller Biss wird hergestellt. Das Labor kann dann Ihre Schiene anfertigen. Der Zahnarzt wird Ihnen diese dann einsetzen und Sie können nach einer gewissen Tragezeit vorbeikommen zur regelmäßigen Kontrolle. Kontrolliert wird diese Schiene durch Ihren Zahnarzt oder Ihre Zahnärztin und den Hals-Nasen-Ohrenarzt bzw. die Hals-Nasen-Ohrenärztin. Wenn man etwas gegen das Schnarchen machen möchte, berichten viele Patienten, dass dies die einfachste und beste Methode ist, da es sie beim Schlafen nicht stört und das Schnarchen minimiert.